Ey, Simon, ich soll dich von Elton grüßen. Grüße geht raus, ey. Grüße, Grüße. Ich hab ein Elton Tattoo, wusstest du das? Was heißt das genau? Ich hab ein Tattoo, da steht seine Unterschrift drauf. Na, du glaubst scheiße. Nein, ist kein Scherz. Glaubst du nicht? Das ist Cap. Ich glaub, das ist Cap. Er hat gerade geschrieben, er hat ein Tattoo von mir, what the fuck. Ja, ist kein Scherz, ist kein Scherz. Hä, wie? Hier. Warte, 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 warte. Warte. Das hier, warte. Ich zeig's dir. Aber was ist die Story dahinter? Das hier, warte. Ich zeig's dir. Ich find das auch geil, dass wir uns alle das Tattoo angucken. What the fuck? Was ist die Story dahinter? Ich hab mit Sido so ein Spiel gespielt. Wenn ich gewinne, macht er sich ein Ungeltattoo. Wenn er gewinnt, mach ich mir ein Sido-Tattoo. Und dann haben wir unentschieden gespielt. Und Elton war der Moderator und hat die Fragen vorgelesen. Und wir hatten dann keine Fragen mehr. Und wir haben unentschieden gespielt, Sido und ich. Dann haben wir uns beide ein Elton-Tattoo gemacht. Also Sido hat das Gleiche. Digga, Sido hat ein Elton-Tattoo? Ja, ich zeig dir. Ich zeig dir das Tattoo von Sido. Wir haben... Was? Warte. Bro, was? Digga, das wusste ich nicht. Hä, wie geil. Wir haben das gleiche Tattoo. Und... Hier. Zeigst du gerade im Stream, oder wo? Das ist Sidos Elton-Tattoo. Warte, wenn das jetzt mal scharf wird. Das wird nicht scharf, warte. Ist das auch einfach seine Unterschrift? Ist auch seine Unterschrift. Wir haben genau das gleiche. Digga, what the fuck!